Exklusiv bei der Seppfestabil AG, das Konzept Farbe und ein wenig weniger Formen. Heute mit zwei neuen Grautönen beim Pfeufer Festlicht. Der formschöne Pfeufer Turin bei uns im Showroom mit dem Bernina Grau Bernstein Effekt Metallic. Das Auto ist sehr schön in dieser Farbe. Wir haben ein Paar mit dem Interieur, Dakota Leather, 11 bei Weiss, Exklusivnaht. Die schönste Limousine schlechthin. Das Facelift vom neuen Pfeufer Turin im M550. Das Auto sieht aus jeder Perspektive genial aus. Sei es mit der neuen Front, vor allem Skiwerper, die Seite oder der Eckabschluss. Unterstützt werden die Nuancen von der Karosserie durch die neue Farbe an Wittgrau metallisiert. Eine wunderschöne, dezent auffällige Farbe kombiniert im Interieur mit einem exklusiven Nappa-Leder Mokka. Seit Vester Vila AG Farben und Formen. Wir können faszinieren. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017